In der Weihnachtsbäckerei gibt's so manche Kleckerei. Wer zusammenbackt, der ist beknackt, der Herrn Kekse gibt's doch abgepackt. In der Weihnachtsbäckerei, in der Weihnachtsbäckerei, während ich hier Plätzchen backe, klauen wir Geld aus deiner Jacke. Wo ist denn mein Scheck? Der ist weg. Ein Geschenk für Oma kaufen, nein, wir gehen zum Koma saufen. Wo ist denn der Tim? Der ist hin. Der hier guckt ja gar nicht heiter, das ist mein Sozialarbeiter. Da ist doch was faul, halt's Maul. Greif mal zu und zwar recht tüchtig, nein, ich bin doch magersüchtig. Willst du wirklich nicht, du wischst. In der Weihnachtsbäckerei gibt's so manche Schlägerei. Ob Schlag, ob Tritt, alle machen mit in der Weihnachtsbäckerei. In der Weihnachtsbäckerei.